Ich glaube, Nobbel will mir einen Antrag machen. Toi, toi, toi. Ich hör dir zu. Es ist vorbei. Hast du wirklich gedacht, dass ich dir einen Antrag mache? Einen Antrag? Wach auf! Wir leben im 21. Jahrhundert. Heutzutage heiraten doch nur noch Schwule. Was sind alle Scheiße denn hier? Papa, hast du etwa Mama vom Friedhof geklaut? Sie hat eine bessere Aussicht verdient. Wir haben uns im Weißen Röschel kennengelernt. Was ist denn so besonders an diesem Ort? Komm mit, dann lässt du es begreifen. Du kommst dich vor wie ein Musikantenstadel. Fehlt nur noch, dass dir jemand anfängt zu singen. Die weißen Röschel am Wolfgang zieh, da steht das Glück vor der Tür. Ich singe nie. Jeder singt hier. Außer mir. Ihr meint es hier wirklich ernst? Wir leben in einem Heimatfilm, Asche? Wir sind recht traditionsbewusst. Du meinst zurückgeblieben? Sie wissen nicht, was ein Internetanschluss ist? Oder ist das hier bei euch in Österreich anders? Netzall oder WLAN-er? Google-hoop. Hallo? Seid, wer geht's noch? Wehe, du singst. Warum mögen Sie es nicht, wenn wir singen? Weil es vortäuscht, dass die Welt gut und liebenswert ist. Er will das Röschel in die Luft bringen. Gott, stehen wir bei. Vergiss Gott. Du hast jetzt mich hin. Auf die Liebe. Typisch Berlinerin. Keine andere Kronstadt bringt derart enthemmt der Weibsbilder hervor. Im weißen Röschel am Wolfgang zieh. Willst du zulassen, dass dieses Scheusal den letzten Ort auf Erden vernichtet? Wo Musik, Romantik und Liebe noch keine leeren Worte sind? Oh, Wolfgang. Im weißen Röschel. Demnächst im Kino. Sehr schön. Wehe, du singst. Netzall oder WLAN-er? Google-hoop.